Von Felix Müller gibt es hier in der Sammlung 116 Kunstwerke, die wir natürlich nicht permanent ausstellen können. Es gab auch schon sehr lange, seit Jahrzehnten, keine Retrospektive von Felix Müller. Das ist der andere Grund. Ein Aspekt, der bei dem Oeuvre noch eigentlich kaum je bearbeitet war, ist der politische Aspekt, Kunst und Politik. Es ist nach mehr als 20 Jahren die erste Retrospektive, das heißt von den frühesten Arbeiten 1914, 15 beginnend, da setzt unsere Ausstellung ein, bis in die späteste Zeit der 70er Jahre, also die letzten Arbeiten, die wir ausstellen, sind Mitte der 70er Jahre entstanden, also ein genereller Rundumblick über die gesamte Biografie und Schaffenszeit in allen 5 verschiedenen gesellschaftlichen Systemen, in denen Felix Müller lebte. Felix Müller hatte von den frühesten Anfangsjahren um 1918 herum bis in die Nachkriegszeit immer Weggefährten gehabt, die ihn begleitet haben, die ihn gefördert haben, die sein Werk gesammelt haben, die es versucht haben auszustellen, Kontakte zu knüpfen für künftige weitere Sammler. Und es gibt in dieser Anfangszeit dieses Familienmitglied, diesen Verwandten Heinrich Kirchhoff, der einen Vertrag mit ihm schließt, worüber eine große Sammlung dort entstanden ist. Und es gibt dann vor allen Dingen seit den 30er Jahren 2 ganz wichtige Personen, die bis in die 60er Jahre wegbegleitend und bestimmend für ihn waren. Das ist zum einen Hans Konon von der Gabelentz und Maria von Haug, 2, die in Leipzig zusammen in einer Art Wohngemeinschaft wohnten. Und Maria von Haug war eine ausgesprochen schöne Dame der Gesellschaft der 20er, 30er Jahre, kann man sagen. Felix Müller war immer von allem Schönen fasziniert und so gibt es unzählige Porträts von ihr. Und dieses Porträt hinter mir ist ein Doppelbildnis von ihm selbst und seiner Frau, die häufig für ihn auch als Aktmodell diente. Und das ist zum Beispiel ein Werk, was er 1933 als das beste Werk seines bisherigen Schaffens ansah. Und er hat es direkt an Maria von Haug vermittelt, ihr verkauft. Und er hat in Briefen immer wieder betont, wie wichtig es ihm ist, dass ausgerechnet dieses Werk direkt auch in ihrer Sammlung ist, dass er also weiß, dass es in einer sehr wichtigen privaten Sammlung seiner Werke vorhanden ist. Ein Leben lang hat ihn das Thema der Arbeit des Arbeiters interessiert, aber nicht im Sinne einer politischen Instrumentalisierung als Anklage, wie man es dann nach 1945 in der DDR gerne haben wollte, sondern er hat selbst einmal gesagt, ihm ginge es nicht um Anklage, sondern um Mitempfinden. Er hat sich also wirklich eingefühlt in diese körperlich schwer arbeitenden Menschen. Was ihn vor allen Dingen interessierte, waren Kohlenbergarbeiter. Er hat 1920 den Sächsischen Rompreis erhalten. Das war also der große Staatspreis für Malerei, also die höchste Auszeichnung für einen Künstler im Land Sachsen. Und damit hätte er eigentlich nach Italien gehen können, um dort die antike Kunst, die Renaissancekunst, die barocke Kunst zu studieren. Er hat aber das Geld umgewidmet für Studienreisen ins Ruhrgebiet bzw. nach Sachsen in das sächsische Steinkohlenrevier. Und von da an, von 1920 an, ist der Bergarbeiter, der Kohlenbergarbeiter, das Thema, das ihn die letzten oder die weiteren Schaffensjahrzehnte immer wieder beschäftigt. Eigentlich muss man sagen, wenn man es so ganz objektiv und nüchtern betrachtet, Ernüchterung, Enttäuschung nach höchsten Hoffnungen und Wünschen eigentlich für diesen Neuaufbau, Neuanfang nach dem Zweiten Weltkrieg. Er lebte ja hier in der Region in Sachsen, in Tautenhain und hatte 1949 die Berufung an die Martin-Luther-Universität nach Halle bekommen, sollte dort zunächst eigentlich das Institut für Kunsterziehung aufbauen, was er auch tat. Allerdings wurde dann im Zuge der Hochschulpolitik der gegründeten DDR die Kunsterzieherausbildung zentralisiert und dieses gerade ein Jahr alte Institut wurde wieder geschlossen. Und Felix Müller war dann bis zu seiner Emeritierung 1962 als Universitätszeichenlehrer weiter beschäftigt worden, was für ihn natürlich sehr, sehr wichtig war, weil es bis in die 60er Jahre ihm ein regelmäßiges Einkommen ermöglichte. Felix Müller war ein ausgesprochener Familienmensch. Seine Frau, seine beiden Söhne, Luca und Titus, waren ihm sehr, sehr wichtig. Und ich denke, über all die Jahre in den 20er Jahren bis dann auch in den politisch bewegten Zeiten der 30er bis 60er Jahre war die Familie für ihn ein wichtiger Rückhalt gewesen. Ein Bezugspunkt, der ihm Halt, der ihm Stabilität gab, wenn von außen immer wieder die politischen Anfeindungen kamen. Und natürlich war die Familie für ihn auch ein dankbares Objekt. Seine Frau, seine Söhne waren für ihn immer wieder verfügbare Modelle. Seine Frau, wie gesagt, diente ihm immer wieder als Aktmodell. Seine Söhne in unterschiedlichsten Situationen hat er sie porträtiert in allen künstlerischen Techniken.
Und wir können alleine mit unserem eigenen Bestand hier in der Stiftung Dr. Gunzenhausers wunderbar das Werden und Aufwachsen der Familie dokumentieren, also vom Kennenlernen, vom Heiraten über das erste Kind, über das zweite Kind, über die ersten Schritte, über die wachsende Familie, über das Großwerden der Söhne, die einzelnen Lebensorte, wo sie lebten. Alles hat Felix Müller als Künstler dokumentiert und das können wir hier entsprechend in 2 großen Räumen auch zeigen. Wenn man die Biografie von Felix Müller kennt, was einen durchaus verwundert, dass ein von seinen Ursprüngen her eigentlich eher linkspolitisch ausgerichteter Künstler dann in seinem Alter ein so großes Kirchenprojekt realisiert. Ein Werk, was heute auch wenig bekannt ist, in der Region sicherlich, aber in der Kunstgeschichte der DDR, beziehungsweise, wenn man so will, in der Geschichte der Kirchenmalerei nach 1945, ist das ein Werk, was kaum thematisiert wurde. Er hat 1952, ja, man muss sagen, eigentlich aus eigenem Antrieb heraus dieses Projekt mehr und mehr übernommen. Zunächst war eigentlich geplant, die Kirche zu renovieren, neu zu gestalten. Und wenn man dann schon einen Künstler vor Ort im Dorf wohnen hat, was liegt näher, als ihn damit zu beauftragen? Das tat man auch. Aber es wurde dann sehr schnell mehr als nur eine Renovierung der Kirche, sondern Felix Müller ist dann letztendlich so der künstlerische Gestalter des gesamten Kircheninnenraums geworden. Diese farbintensiven, kubistisch, futuristisch aufgebrochenen Gemälde der Frühzeit um 1920, das sind natürlich Werke, wo dem Kunsthistoriker das Herz aufgeht, wo man sich freut, wenn man sie in der Ausstellung hat. Es sind die Werke, die heute auf dem Kunstmarkt, in Galerien, in Auktionen für hohe Preise gehandelt werden. Und so wie wir hinter mir dieses Porträt von Felix Müller mit seiner Frau Londa im Jahr, wo sie einander heiraten, 1918 sehen, das ist also der typische Felix Müller, wie man ihn kennt, wie er bislang auch über all die Jahrzehnte immer wieder ausgestellt wurde. Aber was mir eben mit der Ausstellung sehr wichtig ist und was ich sehr schade finde, ist, dass in der Vergangenheit der ganze Felix Müller eigentlich wenig thematisiert wurde und Felix Müller ja selbst, wie er immer wieder betonte, in unzähligen Briefen diese Selbsterziehung als Künstler betrieben hat und die weitere Entwicklung ihm extrem wichtig war in seinem ganzen Schaffen und dass die im Prinzip mit dem Weggang von Dresden 1934 dann ausgeblendet wurde in der bisherigen Ausstellungsgeschichte, ist nicht nur traurig, sondern eigentlich ungerecht und fatal und führt eben zu einer absoluten Schieflage in der Wahrnehmung des Künstlers. Insofern ist das natürlich das, was einen jeder Besucher erwartet, was auch jeden Besucher erfreut. Aber ich hoffe sehr, dass wir mit der Ausstellung auch einen neuen Blick auf Felix Müller ermöglichen.